Die Feder von Joachim Ringenatz Ein Federchen flog übers Land. Ein Niefeld schlummerte im Sand. Die Feder sprach, ich will es weckern. Sie liebte andere zu necken. Aufs Niefeld setzte sich die Feder und streichelte sein dickes Leder. Die Niefeld öffnete den Rachen und musste ungeheuer lachen. Ho, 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 ho. Die Feder von Joachim Ringen